Da fällt mir noch was ein, was ich auch gerne mache. Ich spiele mich selbst gerne. Also ich bin in den letzten Jahren, habe ich angefangen damit, mich über mich selbst und damit auch über meine Zielgruppe der spirituellen Sucher, der Pfadfinder, der geistigen unterwegs, sich selbst Entdecker zu mokieren, weil ich mich selbst von mir selbst befreien will, und indem ich mich über mich selbst belustige, gewinne ich eine gewisse Freiheit von dem jeweilig sich immer wieder verfestigenden Identitätsgefängnis. Ich bin der Herausgeber dieser tollen Zeitschrift, ich bin ein Arbeitgeber, ich bin ein Pionier. Aber in dem Moment, wo ich mich mokiere über dieses, dass ich ein Vorläufer bin, eine Vorhut, und die Vorhut ist total schwer, ja, dann befreie ich mich davon, von dieser Arroganz, eine Avantgarde zu sein, und dann wird es mir wieder leicht. Dann begegne ich den anderen nicht mit, ich bin euch ein bisschen voraus. Ich habe es sehr schwer gehabt, weil ich so voraus bin und dieses Selbstmitleid dabei. Und in dem Moment, wo ich spiele und ausdrücke, verschwindet diese Identität wieder da. Also sie ist da und ich mokiere mich darüber und dadurch springe ich auch da raus. Und so kann ich mich auch über die Sucher, die Yogis und die Meditierer und die in Sanghas leben und die noch besseren Buddhisten, die noch tiefer meditiert haben als ich, kann ich mich mokieren über die. Und dann fällt dieses neue, frische Gefängnis, was wir uns da zulegen, auf den Weg zulegen, dann fällt es ab. Ja, und Humor ist für mich ein Allheilmittel, also Heilmittel von Anhaftung geworden, also Befreiung. Und deswegen preise ich auch den Humorweg an. Das ist jetzt der von mir entdeckte neue spirituelle Weg. Es ist der Humorweg. Und Asien hat mystische Traditionen, die Sufis und die Buddhisten und der Taoismus, großartige mystische Tradition. Und Europa? Wo ist die mystische Tradition in Europa? Ich dachte, ich bin doch Europäer. Warum hat Europa kein Meister Eckhart? Ja, und dann hier und da ein bisschen, aber sonst ist nicht mehr viel. Aber Europa hat den Humorweg. Europa mit Nordamerika auch, trotz aller weltpolizeilichen Arroganz, gibt es ganz viel Humor im angelsächsischen Sprachraum. Und diesen Humor finde ich großartig, weil das ein Selbstbefreiungsweg ist, das mit den mystischen Traditionen an diesem Meditieren auf sich nehmen kann. Das heißt, wenn du dich über dich selbst mokieren kannst, dann hast du da einen Befreiungsweg, und zwar einen ganzheitlichen, auch körperlichen. Du musst nicht da sitzen und deine Chakren rauf und runter meditieren, sondern du kannst dich selber spielen, du kannst deine dich quälenden Mitbewohner und spielen und deine Partnerin, die dir das Leben so schwer macht, und deinen Chef, wenn du die spielen kannst und vor allem dich selber spielen kannst, dann gewinnst du an Freiheit von dieser Identität. Und deswegen gehe ich auch selber auf die Bühne. Esoterisches Kabarett nenne ich es. Im Moment habe ich gerade mit einer Mitspielerin Beziehungskabarett, weil das größte Leid in unserem Leben entsteht ja in den Beziehungen. Ja. Das bringe ich dann auf die Bühne, wie zwei Menschen, die glauben, sich zu lieben, sich gegenseitig quälen, und vor allem in der spirituellen Szene, wo man ja meine Freundin ist immer mehr im Herz und ich bin so im Kopf. Ja. Das ist so schlimm. Ja. Und das ist der Beziehungsalltag, vor allem für Männer, weil wir sind ja einfach immer mehr in der Birne. Und wenn ich das so ausdrücke und spiele, dann sind diese ganzen spirituellen Klischees, ich bin weiter als du, ich bin mehr im Herz, und heute spüre ich das sehr, dass du eigentlich noch ziemlich verhaftet bist dort. Dieses, wie man sich gegenseitig solche Sachen zuschiebt, wenn man die spielt, wenn man die auf der Bühne spielt, dann entsteht da Freiheit, dann entsteht Gelächter und dann öffnet sich was und weitet sich was. Und so gehe ich eben mit mir 30 Jahre mit dieser Zielgruppe zu arbeiten, da verfestigt sich was, und dann passiert es ja leicht, ich merke das in meinen Journalistenkollegen, die fangen dann an so zu spotten und ein bisschen zynisch zu werden. Ach, die Blöden, das ist die Berufskrankheit der Journalisten. Und ich versuche eben so damit umzugehen, indem ich mich über diese Leute und damit mich selbst mokiere. Und dann spiele ich mich frei. Ich spiele sie und ich weiß dabei, dass ich mich selber spiele und dass ich sie nicht verspotte. Ich will sie nicht fertig machen. Auch die tollen Sachen, die Satsang und Tantra und Yoga und die tollen Sachen,
die spiele ich als Sketch auf der Bühne. Zum Beispiel in meinem Stück Alles ist eins, spiele ich diese Szenen alle durch und übertreibe einfach. Ich stelle die Menschen, wie ich sie erlebt habe, wie ich mich selber erlebt habe in diesen Szenen dar und dann löst sich was. Und dann entsteht Freiheit. Und so, das ist jetzt so mein Juxweg oder mein Humorweg. Und ich habe ja vorhin schon gesagt, einer der Großen, die ich verehre, ist Kurt Tucholsky. Und der war auch ein Spötter, ein Humorist. Der hat politisch für großartige Ziele gekämpft in der Weimarer Republik. Und er war ein Bon Vivant, er war lebenslustig, er hat geliebt, er hat das Leben geliebt. Er hat gekämpft für seine politische Ziele und er hat sich gespalten in 4 verschiedene Identitäten und hat unter 4 verschiedenen Namen, wie ein Clown, wie ein Narr, hat er geschrieben. Und wenn keine bösen Leserbriefe kamen bei seiner Zeitschrift, dann hat er selber einen geschrieben unter einem Pseudonym und hat sich selber bekämpft und die Leser haben Ausgabe für Ausgabe darauf gewartet. Ja, was sagt der andere jetzt dazu? Ja. Und so kann man sich durch Identitätsspaltung, durch eine kluge Identitätsspaltung, kann man seine eigenen inneren Persönlichkeiten kennenlernen. Man spielt mit den Identitäten. Und dadurch ist auch dieser spirituelle Weg, den der große Ramana Maharshi uns empfohlen hat, frage dich, wer du bist. Da setzen die Leute sich dahin, im Enlightenment Intensive, sage mir, wer du bist, 5 Minuten. Und sage ich dir, wer ich bin und wer ich nicht denke, dass ich wahrscheinlich überhaupt nicht bin. Und diese ganzen Sachen, das ist mental, es ist ein großartiger Prozess. Aber wir können das spielen, wenn ich derjenige, der ich vielleicht denke, dass ich bin, jetzt spiele, wie eitel und wie größenwahnsinnig ich bin und wie hoffnungsvoll oder wie schüchtern. Wenn ich das spiele in dem Moment, dann agiere ich diese Identität auf eine andere, auf eine viel, viel ganzheitliche Art aus. Und jeder Körpertherapeut wird dem zustimmen, als wenn ich nur sage, ja, ich habe jetzt gemerkt, dass ich eigentlich ziemlich stolz drauf bin, dass ich so ein guter Herausgeber einer so tollen Zeitschrift bin. Gut, ja, du hast deinen Stolz erkannt. Aber wenn ich diesen Stolz spiele, was für eine großartige, Deutschlands beste spirituelle Zeitschrift ich mache, dann kommt dieser Größenwahn auf eine andere Art noch raus. Und dann schmunzel ich, während ich spiele, über mich selber und diese Freiheit entsteht. Und deswegen, ihr jungen Leute, die von einem alten Mann wie mir vielleicht was lernen wollt, sagt, spielt. Schon Friedrich Schiller hat gesagt, der Mensch ist nur dann ganz Mensch, wenn er spielt.